Moin moin Leute und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Heute geht es darum, wie ich für meine Tastatur Tasten designe und ausdrucken werde. Dies tue ich hauptsächlich, damit die Tastatur Akzentfarben bekommt und ich finde, dass das die Tastatur aufwertet. Ich nutze dafür meine Shakun Skilla Merge SGK 3 in der schwarzen Edition und die Tasten werde ich in einem durchsichtigen Gelb ausdrucken, da dies die RGB-Beleuchtung zum Vorschein bringt. Das Filament verlinke ich euch dann noch in der Videobeschreibung. Jetzt seht ihr erstmal eine Timelapse von ein paar Tasten, die ich gedruckt habe. Für die restlichen Tasten habe ich leider keine Timelapse gemacht, da mir das zu viel Aufwand wurde und das sehr viel Speicher auf meinem PC zieht und ich im Moment noch nicht die Kapazitäten dazu habe. So, jetzt zeige ich euch mal jede Taste, die ich gedruckt habe, einzeln und fange an mit der Enter-Taste. Die wollte ich ersetzen, weil das gut aussieht. Und ja, hier sieht man jetzt auf der Rückseite ist leider ein bisschen... Sieht nicht so schön aus, weil ich keine Stützstrukturen verwendet habe, aber... Dies wollte ich auch so, damit ich hier das leichter befreien kann. Und man sieht das im Endeffekt eh nicht mehr. Es gibt halt hier oben, die Oberfläche wird dann halt nicht ganz so durchsichtig, aber das finde ich, sieht auch ganz okay aus. So, dann kommen wir zu der zweiten Enter-Taste, die unten rechts ist. Und kann ich eigentlich auch nicht viel zu sagen, ist genau das gleiche Problem. Hier unten ist wieder die Oberfläche etwas schöner, aber auch nicht perfekt. Jo. Die kommt dann ganz unten rechts in die Tastatur. Ich kann euch dann einblenden, wo die hinkommen. So, dann kommen wir hier zu diesen zwei Tasten. Das ersetzt einmal die Spezialtaste auf der Tastatur und die Windows-Taste. Und die sehen eigentlich perfekt aus von der Qualität. Bei den Enter-Tasten war es halt schwierig, weil die etwas größer waren. So, das zeige ich euch hier auch nochmal. Die sehen eigentlich sehr gut aus. Dann kommen wir zu den WASD-Tasten, die ich ersetzen wollte. Das sind die einzigsten Tasten, die ich ersetze, auf denen Buchstaben sind, weil ich wollte eigentlich keine Tasten ersetzen, wo Buchstaben sind, aber WASD kennt man eigentlich so. Deswegen ersetze ich die jetzt, obwohl ich keine Buchstaben ersetzen wollte, wie gesagt, weil man dann sonst nicht mehr weiß, wo was ist. Hier, die sehen eigentlich auch sehr gut aus, finde ich. Und jo, die waren auch relativ leicht zu drucken. Hat halt ein bisschen gedauert, gab einige Versionen davon. Ich kann euch später noch mal ein paar Fails zeigen. So, jetzt kommen wir zu den Pfeiltasten, die ich auch noch ersetzen wollte. Weil ich auch WASD ersetzt habe, wollte ich alle Pfeiltasten ersetzen, die unten rechts sind. Und jo, die sehen auch eigentlich ziemlich gut aus. Und die haben auch hier oben, die Oberfläche fühlt sich echt schön an. Eigentlich bei allen Tastaturen fühlt die sich schön an. Und so, jetzt kommen wir noch zu der letzten Taste. Das ist die Escape-Taste, die wollte ich auch ersetzen und die sieht auch auf jeden Fall besser aus als die Enter-Tasten. Und jo, mehr Tasten wollte ich nicht ersetzen, weil Leertaste ist mir zu viel Aufwand, da müsste ich sehr lange für drucken. Da habe ich keine Lust, weil die Schichthöhe von diesen Tastaturen hier beträgt nur 0,1 mm und das würde sehr lange dauern für eine Enter-Taste. Also ja, sehr lange ist relativ, wahrscheinlich 4 Stunden oder so. Allein schon für diese Taste hier habe ich 1 Stunde gedruckt. So, zeige ich euch nochmal ein paar Fails. Also einmal ganz viele Fails, weil ich mich vermessen hatte oder so. Das sind eigentlich nur ganz kleine Unterschiede, die aber mich gestört haben, weshalb ich es ersetzt habe. Hier das zum Beispiel nur die Escape-Tasten, die ich öfters gedrückt habe, weil ich nicht in der Lage war, das gescheit zu messen. Und dann habe ich es einfach so lange angepasst, bis es mir gefallen hat. Und dann kommen jetzt noch hier zum Beispiel Druckbretthaftung. Kennt jeder, der wahrscheinlich druckt. Und dann hat er versetzt weitergedruckt. Das ist leider auch ein Fehler, der häufiger aufgetreten ist. Ich muss dringend nochmal gucken, wie ich die Druckbretthaftung verbessere. Genauso hier. Sieht nochmal schlimmer aus. Naja, gut. So, jetzt kommen wir zum Einsetzen der Tasten auf der Tastatur. Man sieht hier leider nicht die ganze, aber ich hoffe, es geht trotzdem.
fange jetzt erstmal an, alle Tasten rauszunehmen, die ersetzt werden sollen, und fange mit der Escape-Taste an, die man jetzt nicht sieht. Dann die Windows-Taste, die Special-Taste und die 4 Pfeiltasten hier. Des Weiteren wollte ich ja WASD ersetzen, das wird jetzt ein bisschen knifflig, weil man hier nicht so wirklich drankommt. So, dann haben wir WASD auch raus und jetzt noch die 2 Enter-Tasten. Erstmal die hier an der Seite, ich weiß nicht, ob ihr das seht, aber naja. Und jetzt noch die Haupt-Enter-Taste. So. Und jetzt baue ich die alle einzeln wieder ein. Und wir fangen jetzt erstmal mit der Escape-Taste an. Seht ihr natürlich jetzt nicht, aber ich blende euch dann noch ein Foto am Ende ein. Dann die zweite Enter-Taste. Die passt auch. Dann die Haupt-Enter-Taste. Kann man jetzt ganz simpel hier einfach draufstecken. Die passen auch perfekt eigentlich hier rein. Und jetzt kommen noch die... Jetzt kommt die Special-Taste und die Windows-Taste. Hier und hier. So. Fangen wir mit den Pfeiltasten an. So, so. So und so. Falls es euch noch interessiert, ich habe hier die Kali Brown Switches drin. Ja. Und kommen wir jetzt noch zu WASD. So, W, A, S und D. So, und jetzt alles drin, und ich habe es selber noch nicht gesehen, ich finde, es sieht sehr gut aus. Und jo. Theoretisch könnte man jetzt noch mehr Tasten ersetzen, aber das finde ich erstmal so, sieht schön aus und funktioniert auch noch alles, weil wenn ich jetzt irgendwelche entfernten Tasten oder diese Taste ersetzen würde, müsste ich halt der Schrift drauf kriegen, und das ist sehr schwer. Mit 3D-Druck habe ich auch schon mit experimentiert, aber das sah nicht sehr toll aus, beziehungsweise nicht gut angefühlt. So, dann werde ich die ganze Tastatur jetzt mal anmachen und dann gucken wir mal weiter. So, jetzt seht ihr mal, wie das aussieht, und ich bin sehr begeistert davon. Man sieht hier auch jetzt, wie schön die RGB-Farben durch das Gelb durchscheinen. Ich blende euch dann nochmal ein paar finale Ergebnisse ein, also ein paar Fotos, wie es fertig aussieht. Wir können jetzt hier auch nochmal die Farben wechseln, damit wir gucken, wie die unterschiedlichen Farben aussehen. Jetzt sieht man mal Rot, dann noch Gelb, Grün, Blau und nochmal Blau, ein Lila und dann noch ein Weiß. Und hier sieht man dann nochmal die bunte Mischung. Sieht eigentlich echt sehr schön aus, finde ich. Positiv davon überrascht, wie gut das aussieht. Ich hatte damit ja schon mal experimentiert, aber so sieht es jetzt nochmal viel besser aus. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ich würde mich über ein Like und ein Abo freuen. Bye bye und bis zum nächsten Mal.